voll das coole Stadion, Schalke. Ja. Und hier habt ihr mal gegen Real Madrid gespielt? Jaha. Warum bist denn du so ein Miesepeter heute? Na, warum wohl? Zweite Liga gegen Sandhausen. Denkst du, wir haben da Bock drauf? Na, Schalke, zeigt Sandhausen ein bisschen mehr Respekt, bitte. Respekt muss man sich verdienen. Das bekommt doch nicht jede dahergelaufene Kreisliga-Truppe. Hey! Ist doch so, Sandhausen. Ihr spielt doch seit Jahren gegen den Abstieg. Und trotzdem steht's zur Pause 0-0. Ah, ich sehe es schon, das wird wieder sowas von böse enden. Keine Sorge, wir waren spielbestimmend. Nach der Pause klappt's bestimmt. Hey Schalke, Bock so richtig eklig ausgekontert zu werden? Was? Das war so klar, Digga. Aber, SV Sandhausen, deutsche Real Madrid, Brudi. Bisschen peinlich, Schalke, nicht? Nix da, unsere Fans stehen hinter uns, richtig? Halt's Maul und sieh zu, dass du das Spiel gewinnst, Digga! Na also, sag ich doch. Ohne Terode schafft ihr das sowieso nicht. Moment, Ovejan, Bülter, Salazar und Žirov, kommt ihr mal bitte? Warte mal, Schalke, Žirov gehört zu uns. Nee, Sandhausen, der macht dein Eigentor. Oh, ach so. Nee, warte, was? Endstand ist 5-2 für Schalke Sandhausen. Was? 5-2? Zur Halbzeit war's doch noch 0-0. Ja, aber dann, da haben wir richtig aufgedreht. Geil, Schalke, wir packen das mit dem Aufstieg. Ich hab nie dran gezweifelt. Nächste Woche geht's dann übrigens zum Tabellenführer St. Pauli. Okay, gut, ich nehm's zurück. Das wird nix ohne Terodde.